Willkommen beim Abenteuer Lagerfeuer. Ich bin die Barbara, die Märchenerzählerin. Und Abenteuer Lagerfeuer ist mein Lieblingsprogramm. Jeden Sommer findet es mehrmals da draußen an der Feuerstelle statt. Und mit diesem Film will ich dir zeigen, was Abenteuer Lagerfeuer ist und dir Lust machen, selbst mal daran teilzunehmen. Hallo Lisa, hallo Michael, grüß Gott, willkommen beim Abenteuer Lagerfeuer. Hallo Mütter. Hallo. Die Hexensuppe, die wird gekocht aus Schneckenschleim und Krötenbein, Kellerdreck und Asselspeck. Und die Kinder lieben die Suppe. So, jetzt erzähle ich euch noch ein kurzes Märchen. Für das Märchen habe ich so eine kleine Zipfelmütze mit. Und ich erzähle euch jetzt die Geschichte von dem diese Mütze früher mal gehört hat. Und ihr dürft die in die Hand nehmen und der Reihe durchgehen lassen und euch alle anschauen. Seid ihr bereit? Es war einmal ein Riese. Der Riese, der war so groß wie ein Kirchturm. Und es war einmal ein Zwerg. Und der Zwerg, der war so klein, wenn der die Mütze aufgehabt hat, dann ist ihm die immer über die Augen gerutscht.